Und jetzt schauen wir mal, wie lange dass wir streamen können, bis es abstürzt, bis entweder das Spiel abstürzt oder mein Programm abstürzt. Und was genau das Problem ist, wenn es abstürzt, vielleicht finden wir das jetzt raus. Weil am Sonntag tun wir dann von morgen um 10 Uhr bis um 12 Uhr streamen. Gell? So. Schau jetzt an den Stream. Wer schaut den Stream? Ich. Ah, du schaust den Stream. Juhu, mehr einer, der Stream schaut. Oh, GM-Mode muss man kaufen. Also im Shop ist nicht wirklich groß Interessantes. Jetzt bist du irgendwie noch im Shop, oder? Ja. Oder? Hä? Wieso geht das so lang? Wieso findet es nicht? Wieso sucht es nicht? Ja, dann auch wieder das Urheberrechtsproblem, wenn du die ganze Zeit Musik abspielst. Geht jetzt endlich etwas? Was bist du da nervös am Rumdrückseln? Drücke nicht. Was machst du denn? Hör einfach auf mit dem, was du machst. Ich glaube, der Begriff, was du machst, ist gar nicht existent. Wenn es keinen Begriff hat für das, was du machst, dann lass es sein. Shader. Wieso werden jetzt Shader vorbereitet bei mir? Ist das gut oder ist das schlecht? Pass. Eben, da Shader vorbereitet werden, das irritiert mich, weil die Grafikkarte ist ja schon länger geupdatet. Das gibt doch nicht. Hast du das Problem auch mit PlayStation, dass du musst Shader updaten, du musst updaten und so? Kann sein. Da bin ich aber nicht drauf. Oh. So, ich bin da. Wir fliegen. Wir surfen. Wir gehen dorthin. Gut. Nee, weisst, wir gehen in die Mitte, weisst. Ich markiere nur dort für das. Aber die Gegner zu verwirren. Ich die Markierung gar nicht gesehen. He? Ja, genau. Oh, es ruckelt wieder, es ruckelt. Aber ich sehe, die Übertragung sieht einigermaßen stabil gut aus. 6000 Kilobytes, das ist doch etwa mal eine anständige Zahl. Ah, das ist da der Shop da, wo irgendwo Waffen aufbrezeln. Jetzt wäre es landet einer bei mir und erschießt mich gerade. Ich lande jetzt mal bei der Tankstelle. Da habe ich jetzt schon. Sollte ich jetzt sogar schon eine von zwei Aufgaben fertig haben. Bei der hast du Aufgaben? Ja, was für die Tankstelle sein. Habe ich Aufgaben? Ja, irgendwie zählt das noch nicht. Wie alt der Tankstelle, aber. Oh, ich bin schon. Aber der. Wirst du Hast du beschossen? nicht getroffen? Ja, Arsch. Ah nein, Hast du nicht? Gut. knapp. Sehr gut. Gib ne. Gib ne. Der hat keine gedroppt. Blöd, hä? Mach ich doch nie. Auto, Auto. Da baut's bei mir. Hier, die Richtung. Ja, Auto, Auto, also. Ja, Hast du Auto, mal gesehen, wie Auto. viel Leben ich habe? No. 30. Weißt du, ich komme jetzt auf jeden Fall nur für dich. Oh, du hast 150 Schritte. Ich komme jetzt nur für dich zu helfen. Mit 30 KP und muss nur angekostet werden und dann stirbst du. Ich gehe jetzt da pushen. Gut, mach das. Ich trinke nicht, vergiss. Oh, das sind zwei. Mist. Ich bin so gut wie Ah. tot. Komm mal grad. Au. Die Himi. Die mir markiert. Der ist nachher fort. Das ist sehr böse gewesen. Du bist ja markiert, gell? Ja. Hast du nicht gemerkt? Weiß nicht. Ich hab die einfach kurz gestohlen. Du kannst ja hinterher schauen, oder? Ja. Sie kommen. Links und rechts. Jetzt sind sie rechts. Ich bin tot. Oh. Da machst du, da machst du. Sehr schön, sehr schön. Boah, muss ich alleine 500 Gegner töten. Ja, ich komme dir helfen, aber ich bin tot. Ja, ich will nicht mehr. Der liegt nur. Ja, der ist nachgegangen oder hat er noch Teammate? Eben. Der ist schon noch in der Nähe. Holt jetzt der Teammate oder sorgt er dafür, dass ich den nicht holen kann? Mal schauen, was passiert. Vor allem sind wir außerhalb der Zone, müssen dann sofort ins Zöntchen. Also das Gesetz ziemlich gut aus, wenn er so, zählt es jetzt nicht. Jetzt suche ich endlich. Also erst ist auf mich. Ich lande da beim anderen, der am Rumschnack ist. Nein, wieso? Dort hat einfach der zweite und dann ist es auch das mehr. Ja, der tötet da. Super, jetzt hast du Munition verschwendet für nichts. Nein, das ist nicht für nichts, der ist jetzt tot. Der wäre jetzt auch tot, weil der sein Team nicht dort. Ah, sehr schön. Jetzt habe ich kein Schild mehr. Hast du noch Schildli? Ja, ich hol das gut. Ich weiß noch, wo es alle liegen. Und dann müssen wir die Zone kommt dann. Ich will Also, nicht wenn es- stenken, aber die Zone kommt. Wir sollten mal mit dem Auto in die Zone und einfach dort nicht aufrappeln. Hier und hier. Wir müssen noch nicht in die Zone ist noch nicht hier. Und wird extrem langsam kommen. Mir macht aber die Zone Angst. Super. Ja, Angst Ich vor der markiere mir Zone. schon mal etwas. Musst nicht wirklich dorthin schauen. Ist nur gerade für mich, damit ich daran erinnern kann. Dort muss ich noch her. Hast du dort noch Aufgabe oder was? Ja, tägliche. Ich muss die Ah. Tankstelle besuchen. Okay. Das ist ja cool, die Tankstelle absuchen. Das ist eine Aufgabe, die könnte ich erfüllen. In Real Life oder was? Nein, in Fortnite Life. Bist du da im Auto? Ja. Ich hab wieder gemerkt, dass Driften ja nicht mehr richtig funktioniert. Die dümmsten Updates, die Fortnite je gemacht hat. Die Leute würden sagen, das mit den Mechs. Irgendwann war das. Naja, die waren schon irgendwie cool, aber die waren wirklich overpowered. Dann, das zweitschlimmste Pay-to-Win-Zeug. Und das Schlimmste, das mit den Autos. Also jetzt mit Das dem Auto sieht so er. komisch und schon mal gümpeln da. Ja, obwohl es nicht Schritte, Schritte. Ich will einfach nur driften und er. Joink! Ist nur Ja, da- Agent. Ah, ist das der Agent da unten? Oh, da unten ist ein Ist Helikopter. Gehen wir mit dem Helikopter? Könnte man theoretisch, ja. Brauchst du eine Raketenwerfer nicht? Ich mache den mit Granaten. Helikopter! Was soll ich mit dem Helikopter machen? Mach nicht den Helikopter kaputt. Der geht nicht kaputt. Du hast auf jeden Fall gerade einen Fehler gemacht. Ja, wieso? Er hat dann noch einen Nutzen für die Truhe aufzumachen. Kann ich ja wollen. Das war mein Ziel gewesen. Aber ich habe irgendwie dann falsch angeragelt. Wenn die uns mit der Tanzgranate treffen, steigen wir automatisch aus. Ey, Schaden gemacht! Wuhu! Sollen wir die probieren zu pushen, oder was? Der Ice Spice. Ja, gut Schaden gemacht. Schuss! Ja, okay, das war nicht so viel, ne? Eine. Ja, Ice Spice, Ice Spice. Wo ist der andere? Oh, ich habe noch eins Leben, eins. Der andere ist auf dem Dach. Aber ich habe noch eins Leben. Mein Helikopter hat auch nicht mehr viel. Die Rotoren, aber der andere Typ weg. Er kommt zu dir. Die Zone kommt ja auch noch, ne? Ja. Oh shit, ich habe nur ein Leben, das ist die Zone nicht zu viel. He? Ja, jetzt musst du mich auch wieder riechen. Aber der andere Typ ist noch da. Wo soll ich her? Wo soll ich her? Privat, sehr privat, weißt du. Einfach nicht direkt einsteigen, ne? Ja, das ist kein Aber vielleicht so, Medipack oder so. Nee, also dass ich fliege und dann fliegen wir uns direkt zu. Also das steigt du zuerst ein zum Fliegen. Gut, ich bin drin. Los, 28 Leben. Jetzt musst du ein bisschen Gas geben. Sag das im Helikopter. Oh shit, sie haben mich angeschossen. Grandios! Der Helikopter stürzt ab! Oh nein, Bauschaden. Das kann ich dafür, wenn, also, die haben das Update wieder rausgenommen oder so. Früher hat man irgendwie das Update gehabt, dass, wenn ein Helikopter kaputt geht, dass er runtergeht und er erst, wenn er am Boden aufprallt, explodiert. Aber bei mir ist er in der Luft explodiert. Schlecht, hä? Okay, neue Runde. Neue Runde, neues Glück. Der Stream ist noch nicht abgestürzt, das Spiel ist auch noch nicht abgestürzt. Also wir sind schon eher eine Runde erfolgreich gewesen. Ah, ich kann mal meine Tagesaufgaben anschauen, vielleicht kann ich das auch. Täglich. Kopfschuss, Sweetie Also- Sense, ein Vorratslama. Das Spiel die ganze Zeit abgeschätzt, jetzt ist das Ding nicht mehr. Oh, es geht los, es geht los. Gehen wir wieder dorthin, wo wir hergehen. Mhm. Dann werden wir auch nicht einzig sein, dann werden noch andere kommen. He? Nee. Mal, mal. Das ist ja so ein Hotspot. Ja. Ich lande der in diesem Haus. Super. Gell? Und ich lande in dem Haus. Also wir landen nicht beieinander. He? Ja gut, der hat ja das eh laut. Und die Leute haben weniger Häuser, die sie können looten. Da die Tankstelle auch nicht rein. Super. Soll ich den pushen? Was willst Willst du mich nachher retten? du? Ja. Oh, der pusht mich, glaub ich. Egal. Push zurück. Ja, die sind zu zweit. Ja, Einen habe ich. Rückzug vielleicht. Zweit vielleicht fast. Also, Zweit habe ich ich auch. hatte. Ja, warte mal, ich schieße dir. Was? Was schießt du mir? Der Mini übergeschossen. Ich habe ja Bett. Schon. Ja, ein Mini. Für Schild. Ah, wo sind die? Ah, da hinten. Oh, du kannst da von weit schießen. Ja. Aber ist ja noch mehr einer. Ja, zwei haben nicht getrunken, einer übrig. Okay, das ist schon der Grosse oder warte ich noch? Ja, warte. Oh, aber ich bin mir Granate hergeschossen, das ist ja cool. Aber nicht ist. Der erste Spieler gefühlt, der Granate nutzt. Oder was? Ah, kommt, kommt. Ey, da habe ich wollte überraschen mit der Mit was? Ja, mit meiner Schussflinte. Der hat noch zwei Willst du irgendwo. Sniper? Ah, cool, ja, Sniper. Ah, ein Schrotflinte, das ist super. Dort Okay. noch das TNT. Wollte ich nicht, wollte ich nicht. Kann ich nicht bedienen. Schau, so geht es. Legst es her, wartest und dann. Bumm. Ja, schön. So kompliziert ist es nicht. Nein, ist nicht Jetzt bekommen kompliziert. auch die mit ein bisschen weniger IQ her. Das glaube ich dir sofort. Aber trotzdem, Also ist das nicht für mich. Ich muss da die Badwanne abbauen, schau. Oh, das WC. Gehen wir da mal jetzt mal in das Loch an, oder wie siehst du das? Wenn wir. Gehen wir mal kurz aufs Dach. Am Dach steht noch etwas. Wie bei dem Haus bei mir. Hey, komm mal. Du bist schon wieder her, komm jetzt zu mir. Hier ist etwas auf dem Dach für dich. Das Dach. Ja, bei mir. Dach. Ich komme. Ey, weißt du, ich so, ja, hier komm mal zu mir, hier bei mir, bei dem Haus, und etwas ist auf dem Dach, du fährst einfach weg. Jetzt gibt's kein Dach mehr. Was wäre denn auf dem Dach? Gar nicht. Was hätte ich denn oben auf dem Dach sollen? Aber keine. Ah, der wollte die letzte Wand einreissen und ich wäre oben gewesen, oder was? Ein Checker fast bekommen. Das Nein. wäre das Lustige gewesen. Da hinten sind übrigens Gegner. Wie hat er mich jetzt schon gesehen? Ich komme. Also das bist auf jeden Fall nicht da. Das ist irgendein 20-Jähriger, der der hat Augen. Ah, Er ist der Augen sieht Kopf etwas. gewachsen. Ich bin noch ein bisschen weit fort von dir. Oh, der kann bauen. Oh. Das ist ein anspruchsvoller Gegner. He. Vielleicht ist es der Ja, Teammate vom anderen. Aber ich kann ihm einen extrem guten Headshot geben und ihn instant töten. Und ihn verhören. Was schießt du? Pickaxe! Hey, Wo ist hey, der hey, andere? hey. Ah, der Finger. Schrotflinte taktische. Jetzt hat sie, glaube ich, irgendwelche Kämpfe. Ja, komm, wir gehen schauen. Ja, mach ich doch schon. Kann ja nicht Da sein, rechts ist, glaube ich, noch einer gewesen. Anfang Pleasant Park. Ja, der andere war ja markiert gewesen, vorhin da hinten da. Genau dort. Einer tötet. Mit was? Jacke. Mit dem Jagdgewehr? Ein Schuss, ein Treffer. Ja. Wow. Ein Schuss, ein Treffer, ein Kill. Krass, Mann. Drei Wörter, ein Schuss. Oh, der hat sich ganz bewegt in der letzten Sekunde. Weißt du, Sniper funktioniert extrem gut, wenn der Gegner weiß, wo du bist. Wo du ein Teammate hast, der wie ein Wilder einfach nur drauf schießt und trifft. 215 Headshot. Gut. Gut. Ich habe keine Scharfschützenmunition mehr. Du machst mich vielleicht Sniper kaputt, aber dann wenn trotzdem funktioniert. Ja, wieder 500, 500, 500 Material, ja. Ich nicht. Und ich kann keine Scharfschützenmunition mehr aufsammeln. Ich sollte haben. Den Loot. Ja, wenn du mir alles fortnimmst. Ist doch da, ich hab's grad markiert. Was für Fortnite? Liegt doch dort. Ist ja gut. Können wir da mal Scharfschützengewehr nachladen? Was nehmen wir jetzt mit? Ich habe noch ein Slot frei, das. Ah, Gewehrmunition habe ich ja keine mehr. Ja, ich hab's zur Upgrading Bench, wo ja 500, 500, 500. Ja, ich komme auch dorthin. Oder ich komme da mit dem Auto. Aber ich komme nicht, weil es bleibt hängen. Das war überall. Oh, das beste Scharfschützengewehr. Ah nein, blau ist nicht besser. Wenn du blau hast, ist blau nicht besser. Ja, genau. Oh, da unten beim Pirat kann ich etwas kaufen. Wieso habe ich jetzt Musik? Pirat? So ein Pirat! Da hier bei mir ist einer. Kannst du mir helfen? Ich bin mir schon einer. Ninja. Was ist das denn? Ich weiß nicht, ob es das ist. Die sind im Helikopter. Ja, ich bin neben dem Helikopter. Der ist bei mir eingestiegen. Ich bringe ihn zu dir. Ja gut. Das ist schon eine Möglichkeit. Pass auf, der hier oben ist echt einer. Der ist da bei mir eingestiegen. Achtung, jetzt ist das Auto gerade kaputt. Erst wieder mitbekommen, was bei dir abgeht. Es sind mehrere Teams. Ich kann Hilfe brauchen. Definitive Hilfe. Tot. Falsche Waffe drin. Ah, Mann. Ich tue ihn wegrotoren. Ja, von mir aus. Helikopterkampf! Oder auch nicht! Hat das etwas da? Ja. Ich guck mir das alles vor an. Oh. Die Helikopter explodiert. Das Update ist doch noch drin! Die denken sicher, ich bin da alle gestorben, oder? Nein. Also, wenn der Helikopter schon so abstürzt, ich bin zu spät runtergekommen und habe trotzdem Fallschaden kassiert. Dann denkt sie sicher, ich bin tot. Hä? Ich hab mich nicht gesehen. Hoffe ich. Ja, die sind jetzt gerade zu deinem Haus gefahren. Er kommt links, einer kommt links. Wow, nicht schlecht. Da. Taktische Hunderter gemacht. Ja, Super. schon mal gut, oder? Ja, ich hab mit der Pump 126 gemacht, hat aber nicht gelangt. Was ist da dran? Das Kind ist das. Ah, das ist keine One. Ich hab schon gemeint. Der hat darum auch ein Schild gehabt, oder nicht, oder? Ja. Zum Glück tut da niemand zuschauen und hören. Wenn ich das so rumrülpse. Doch, ich. Ja, aber du kennst es ja. Das hat da lustige Skins da. Ja, wirklich sehr interessantes Skills, sehr. Wer schießt auf mich? Das schießt das als Mädchen auf mich. Was soll das? Also probieren wir Ja, den, geslidet. probieren wir den noch einmal an diesem Ort. Neuer Ort, okay. Ja. Ich will nur ganz schnell raus und dann muss nicht so lange im Bus warten. Hätte ich nicht überlegt, mal mit dem Gleiter ein bisschen tiefer zu fliegen? Weil das ist doch einfach dumm, dass ich eine halbe Stunde muss runtergehen, runtergleiten. Wir haben da noch Leute, die bei uns landen. Ja, hoffentlich. Ja, sag ja nochmal. Das wär ja langweilig. Weißt du, worauf ich auch hoffe? Das sind die pushen. Die erste 20 Kilo Bombe. Und du kannst jetzt zurückpushen, hoffst du, oder was? Nein, 20 Kilo Bombe. Ah, 20 Kilo Bombe. So. Einen ist ein Max sicher Ah, gefräst. super, der hat einen Schrotflinte. Jetzt, wo bist du? Du bist da hinten. Oh, alles daneben. Danke für die Schrotflinte. Oh, der baut aber eine Wohnung. Ich gehe mit 2 Stunden. Das kannst du gar nicht tun. Ja, das kann nicht Kannst du sein. nicht bauen. Kann ich nicht bauen, hallo? Oh, das wird ich bereuen. Ja, dumm. Das hast du gemacht. Ja, ich bin tot, was soll's? Hast du ihn gepusht, oder was? Fällt dir das? Nein, er hat nicht gepusht. Also irgendwie musst du immer fragen, was passiert ist. Weil du einfach nicht kannst drauf schauen. Das wird, mein Leben ist abgebrochen und sogar ein Sound, aber irgendwie hörst du das nicht. Mach endlich mal deine Sounds an. Nein. Ich spiele gleich nicht mehr, wenn du keine Sounds hast. Ja, das ist schon Sounds. Ja, merkt man. Kommt Da kommt der ganz laute Sound, wenn ich sterbe. Und dann hörst du irgendwie nicht. Du musst immer fragen, ob ich tot bin. Anstatt mal gegen oben links zu schauen oder vielleicht einfach mal den Sound zu hören. Es geht mir schneller, das Spiel zu begreifen, wenn ich es einfach erfrage. Aber wir sind jetzt noch nicht so erfolgreich gewesen, dünkt mich. Das einzige erfolgreich ist, dass das Spiel nicht abstürzt oder der Stream nicht abstürzt. Aber spieltechnisch sind wir nicht erfolgreich. Wie lange brauchst du, bis du warm bist? Lang. Ah, er hat das Scharfschützengewehr genommen. Kann ich es nicht mitnehmen? Snoop Dogg. Snoopy, Snoopy, Snoop. Ich habe einfach eine Aufgabe, wo. Das ist so Twitch eine Herausforderung. Ja. Da steht wirklich, triff einen Gegner mit einem Scharfschützengewehr, ohne das Ziel zu nutzen. Also ein No-Scope. Ein No-Scoper, ja. Ah, ein No-Scope? Ja. Ah, da sind jetzt noch andere bei uns landen. Oh ja, da bei mir landet die, da kommst du eher drunter als ich. Nimm doch Boogie-Bombe. Da kannst du wenigstens den Pickaxe. Boogie-Bombe! Er hat nicht können sprinten und ist dann aber wegen dem Abfallschaden gestorben, weil er mit dem Boogie-Bombe in die Fresse geschossen hat. Oh, das ist ja schon der Snoopy am Anschiessen. Das ist schon lang. Ja, wollen wir dort hinten Granaten. Also irgendwie spiele ich heute nur mit Granaten. Ja, wo ist eine Waffe? Ich habe eine. Ich schieße alle mit Tanzgranaten ab. Boogie-Bomben sind meine stärkste Waffe. Und echte Granaten. Ich habe keine Waffe, ich verfolge den Bot. Oh, ich habe eine Pistole, endlich. Oh, ich bin tot. Ey, Wieso bin ich tot? Stecken. Hier, stecken. Ich habe keine Ahnung, wo der Steg ist. Ey, das ist doch nicht. Also, komm doch einfach zu mir! Ist so schwierig! Ja. Zu schauen, wo ich bin. Da kommen ganz viel zu dir. Ausser dich. Ja, ich bin gerade einer von Hören gewesen jetzt. Oh Mann. Ich wollte nachladen. Dann ist mir der Scheiß-Typ vor die Fresse gelaufen. Dann verhöre ich den und kann meine Waffe nicht benutzen. Und dann kommt Ah, der ja. andere und schießt mich. Ja, so Ja, Zeugs passiert. So Zeugs kann passieren. Nee, das ist ein Typ mit 500 IQ gewesen, der jetzt sicher das geklippt hat und sich auf sein Leben freut. Ja, dann genießen wir doch das. Nein! Wow. Weil Weil ich bin auch der, der im Clip scheiße aussieht, weil ich der bin, der hops genommen wird, weil der Scheiße in die Fresse gekommen ist und sie nicht verhören. Ich will ihn nachladen. Ja, zwischen regt man daneben. Dann geniesse ich das nicht, wie er alle in einem Video darüber lachen, dass ich ihn geschissen habe. Darüber lache ich nicht, das finde ich nicht super. Macht ja Das niemand tue ein ich Video von nicht dem. Genießen. Das labert doch nicht von genießen. Das schaut ja niemand, das Video. Es gibt ja gar kein Video von dem. Ich habe das Gefühl, jeder, der hier spielt, macht das Video. Nee, das gibt jeder Zweite macht Clips. Wenn der Typ schon 500 IQ hat und in mir die Fresse läuft, das nicht mehr, anstatt nachzuladen, dann muss das irgendein Typ sein, der Clips macht. Ah. Weißt du, jetzt eine Aufnahme, der macht die ganze Zeit Aufnahme und schaut sich nachher die besten Sachen und macht daraus irgendeinen Short. Okay. Dann wirst du halt berühmt. Nein, aber nicht! Das Gegenteil. Hast du das noch nicht verstanden? Das Leben ist kompliziert. Gut. Neue Runde, neues Glück. Jacht. Ich befürchte, dass wir da auch Gesellschaft haben. Ja, wenn da keine Leute kommen und wir wirklich nur wir zwei da sind, dann kann ich auch einfach von diesem Ort weg und gehe zu einem neuen Ort, wo Gegner sind. Ah. Du musst mir das nicht immer sagen, dass wir Gesellschaft haben. Ja, mal, das tut mir. Ich bin mir das gewöhnt, dass immer Leute irgendwo da sind. Das tut mir Und schwer es wäre eine irritieren. Überraschung, wenn es mal nicht dort wäre. Wir hören doch vorher. Wieso? Ich wollte seine Waffe wollen. Aber du hast sie genommen. Ja. Und ich habe Informationen wollen. Ja, Spieler. Ah, shit. Der helfe ich schon wieder. Wo willst du her? Deckung. Aber jetzt. Erstens, das funktioniert so nicht ganz. Zweitens, stand jetzt gerade mit dem Rücken zu stecken. Was so perfekt ist. Also. Es könnte quasi nicht schlimmer sein, wie eigene Teammates aber nicht, wenn er im Boden liegt. Nee, nee. Ich sehe es Sabotage. Also, häufig müsste der noch ins Gesicht schießen. Ich nehme ihn. Ja, er hat doch gar nicht lang gedauert. Ein bisschen nur. Hey, jetzt schießen die ganze Zeit nur mit Dings in die Wand. Das ist verdammt mühsam. Wirklich trifft der Bot nicht. Ja, ist wirklich gut. Aua, er hat getroffen. Ich habe ihn. Oh nein. Du hast ihn gekillt, oder? Ja, Ah gut, dann hast du ihn jetzt hoffentlich adoptiert. Ja, aber ich habe kein Leben mehr. Oh, es hat noch Gegner. Willst du mir vielleicht die super duper Waffe geben? Ich gebe dir das blaue Stück weg. Hier, tusch. Tusch Was? ich. Okay. Jetzt das Sturmgewehr. Ah ja, ist ja gut. Das ist nämlich mythisch. Ja und? Ich muss jetzt da mal. Jetzt nicht. Oh mein Gott, Mann! Jedes Mal! Ist doch gleich. Nimm doch nicht der Biggie! Hier geht's überall Minis! Ja, keine Mini gefunden. Da hat es doch keine Mini. Hier sind Minis! Ja, da Karte. Kommst du nicht? Da hat ja nochmal ein Biggie, nehmen wir den. Ja, Ah nein, du hast ihn genommen. Mein Biggie, den hast du nicht verdient. Ich gehe jetzt zum Safe. Und ich mit dem Biggie dort. Irgendjemand hat seinen Kollegen zurückgenommen. Ja, hoffentlich, den wir Gegner zum Töten. Jetzt steht mir der Boss schon wieder in die Tür. Jedes Mal die Scheiße. So, pack dich mal zum Safe. Also. Stell dir vor. Schau jetzt, das da, Biggie. Kann ich den nehmen, dann kann ich den einfräsen. Alles tipptopp. So, dann haben wir da eine Pistole. Dann haben wir da Sättigen. Ja, nicht so viel Leute erwarten. Dann haben wir da hier ein Raketenwerferli. So, wir müssen jetzt zünden, und zwar schnell. Jetzt. Los. Ich würde sagen, er ist Motor. Ja, ich habe keine Ahnung, wo der ist, aber ich komme einfach dir hinten nachher. Wir haben jetzt nicht noch Zeit. Komm, wir müssen los. Zündli. Ja, was Mensch, wo ich her will? Welcher Motor? Wo bist du jetzt her? Ja, rauf! Genie! Verflixt. Ich finde dich nicht. Ah, da. Ey, das ist schon nicht wahr. Noch mehr hoch. Ah, der Helikopter Jetzt ist ja da. direkt unter den Helikopter gebracht. Ja, aber jetzt komme ich da nicht hoch. What the Jetzt fuck? schickt euch! Gut, bin drin. Los, los, schnell! Ah, Stress mit der Zone. Gell. Ich weiß auch nicht, warum ich weiß. Ich weiß nicht, wie ist das? Kommt der mit oder nicht? Der kommt mit. Ja. Der kommt schon mit. Teleportiert der mit, hoffentlich. Ja, das ist ein Teleporteur. Ich habe nicht den Schaden gesehen, wenn es gut war. Er ist jetzt auch noch verrückt. Ich drücke übrigens gerade nicht mehr. Ja, das ist mir gleich, ob du etwas drückst oder nicht. Ich drücke nicht vorwärts. Ich kann die Kamera drehen, aber ich drücke nicht vorwärts. So, jetzt Also haben wir sofort die vorwärts. Zone. Da Vorne ist ein geschossen. Bildfight. Woher gehst du? Was gibt es? Da sind auch Gegner. Läuft einer. Wo schnell? Oh, der Ding ist eliminiert. Ja, ich muss zur, unserer, nein. Ja. Ich gehe kurz hier zur Tankstelle müssen. Aufgabe. Ja. Oh, jetzt kommt der Typ dort abfahrt. Ah, da gehen wir den gleich töten. Töten, töten, töten. Als wir irgendwie 6 Schaden durch die Zone bekommen, das ist jetzt auch nicht gut. Ah ne. Mann, die Gegner machen es aber auch immer einfach. Mir dünkt's nicht. Gegner sind relativ schwierig da. Nee. Du Schild hast du. 260. Also, ich snipe. Nimmst du jetzt mal den Biggie? Und einer mit selber. Ja. Ich muss in Deckung. Ah, nein. Gut, nimm jetzt mal den Biggie. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Bevor es mir anders überlegen. Ich habe keine Munition mehr. Sammle Munition auf, da liegt sicher noch viel. Ich nehme da ein Scharfschützengewehr. Vielleicht kann ich mit dem etwas machen. Ah, jetzt gibt's etwa Munition, hä? Ja, und Material. Ah, so viel Gegner. Munition noch nicht. Tot. Oh, hinter uns. Wow. Ist Gegner gehen einfach down. Der drüben ist ein bisschen super. Da, Gegner, da vorne. Nimm mal dieses dumme Medkit oder ich weiß nicht, wieso das. Der liegt das Medkit und ich hab's nicht dabei, du nimmst das jetzt. Ja, Moment, da vorne ist ein Gegner. Ist egal, er liegt! So. Ey, du bist doch so ein. Ich habe nicht gern So Gegner, die um So sind. Spiel braucht mit dir. Achtung, neue Das ist schon- Gegner. Jetzt nimm doch einfach das Medkit! Ja, ich muss irgendeine Waffe abschießen, das reut mich noch gerade ein bisschen. Ja, du kannst das Medkit erst nehmen, wenn du alle 27 übrigen Gegner erschossen hast. Oder Ja, was? ich nehme es jetzt halt. Es unbedingt muss sein. Jetzt habe ich müssen so gross Peng abschießen. Ja, ich so ein Dorn im Auge, wenn du dort mit irgendwie 58, 98 Leben stehst. Der grüne Balken ist nicht genauso weit vorne wie der blaue. Da, Spieler. Ist jetzt das Medkit genommen? Ja, es mitgenommen. Ah, du sollst. Ja, jetzt, hau zuerst mal. Würdest du auch mal erschießen? Ich habe keine Munition. Ich hab ein bisschen zugeschaut, was du da so machst. Ja, super, jetzt muss ich ein Medikit Was soll brauchen, weil ich bin angeschossen worden. Hey, musst nicht. Also, doch musst schon Medikit brauchen, aber Ich dein habe Schild noch, ist. ich habe Nur gäng, dein Schild hat gelitten, nicht ja, dein Leben. und ich habe gäng noch keine Munition. Was ist denn eigentlich los? Wieso gibt es da keine Munition da? Oh, falsche Waffe. Also. Jedes hier kannst du auch noch mitnehmen. Also, wieso Ich hast habe du schon immer noch drei. Ich habe schon drei. Ich habe keine Dann Munition. konsum mir doch mal eins! Wieso? Ich habe 95 Leben, das mir mal sicher nicht ist. Ah, Doch, da liegt ja eins! Gut, Besser dann- so, als wenn es gut. Ja, den kann ich, ist ja gut. Mann. So, habe ich es genommen. Bist du jetzt zufrieden? Ja, Gib mir jetzt Munition. endlich. Ich habe doch selber keine. Hast du keine Sturmgewehr-Munition? Nein, ich bin nur voll. Ja, also, dann gib doch ein bisschen. Ja, warte, ich habe hier wieder Gegner getötet. Von denen kannst du an. Ist er denn tot? Ja, also ich weiß noch nicht, wieso du es eben herbekommst, Gegner zu töten, aber trotzdem keine Munition von denen bekommst. Sammelst Weil du du dir doch nicht gäng ein, zuerst oder? alles einsammelst. Junge. Wenn ich mit Munition voll bin, bin mit Munition voll, ich kann keine Munition mehr aufheben. Wieso hast du sie denn nicht? Wenn ich Weiß sie auch nicht nicht. mehr kann aufheben. Vielleicht hat es einfach keine. Ich sehe dort aber die Munition liegen, laufe drüber, merke, oh, ich bin voll mit Munition, ich kann sie gar nicht einsammeln. Und dann irgendwie nimmst du es auch nicht mit. Komisch, hä? Irgendwie habe ich das Gefühl, du lässt die einfach immer liegen. Dann frage ich mich auch nicht, wieso du immer keine Was Munition schießt da auf mich? Da, hast du auf mich geschossen? hast. Nee, Irgendetwas hat es gerade geschossen. super. Ich gehe davon aus, dass es ein Sniperschuss war. Wenn es einer schießt und du dich fragst, woher das kommt, dann ist es ziemlich sicher ein Sniperschuss. Ja, ist möglich. Aber hat es wie ein Sniperschuss getönt? Kann ich jetzt auch nicht sagen. Hab keine Ahnung. Ich kann das nicht beurteilen, ob das Sniper war. 10 Leute noch, ne? Also 8 Gegner. Ja, oh, ja, keine Munition. Das ist schlecht, das ist schlecht. Also, hier ist so viel Munition am Rumliegen. Aber Und keine ich kann Sturmgewehr. Ich brauche Sturmgewehrmunition. Ich muss vielleicht ein bisschen genauer definieren. Ich brauche Sturmgewehrmunition. Hast du schon mal von Munitionskisten gehört? Ja, die sind auch schon gelootet da. Hast du sie jemals benutzt? Also geöffnet? Was hast du geöffnet? Die Munitionskisten. Ja, natürlich, kann ich auch schon auftan. Ja, dann frage ich mich wirklich, was da keine Munition ist. Ja, ist ja nicht so schlimm. Ja, jetzt ist gerade alles legendär. Okay. Hast du da Dingsposten da? Aufposten, Posten? Das sieht man doch auf der Map. Nicht? Nein. Also Doch, sieht man, ich sehe es doch. ich wüsste nicht, wie man das sieht. Ja, ich sehe es in einem View auf der Karte. Wenn du genau her schaust, oder nein, du musst einfach normal her schauen, dann siehst du das. Okay. Den sehe ich es eben nicht. Jetzt habe ich noch weniger Munition, wie ist das möglich? Ist das Magazin Ja, weil grösser du für bessere Waffen? Ich glaube, es kann daran liegen, dass du immer die Gegner, die schon am Boden liegen, erschießt und mehrmals daneben schießt. Anstatt einfach immer kurz zu pickaxen. Ah, ich will sie nicht pickaxeln. Sie hat nicht pickaxen, hat unendlich Munition. Ein Team und ein Spieler noch. Oder drei einzelne Spieler, wie auch immer. Ja, und ich habe drei Medipäckchen. Und du bist wieder Kilometer weit fort von mir. Also, Also wenn ich jetzt einen Gegner treffe, dann bin ich vielleicht 100 Meter. Außerdem renne ich vor. Das heißt, alle Gegner werden höchstwahrscheinlich mehr anschießen, bevor sie dich anschießen. Ah, Snoop Dogg. Und du hast wahrscheinlich wieder verlernt, wie man kann sprinten. Nein, ich tue sprinten, ich kann einfach nicht so lang sprinten. Ich sprinte einfach so ein Moment. Aber ich Ja, ich schaffe gehe. es nicht unbedingt, die Distanz zu dir Also, zu wenn wir verkürzen. beide am Sprinten sind, wie kann es denn sein, dass ich immer noch. Ey, jetzt bin ich irgendwie 500 Meter vor dir. Vorher war ich 100 Meter vor dir. Ja, du bist Und einfach ein ein bisschen noch mal ein bisschen vor dir. Pro-Sprinter. Vorher Du kannst einfach viel war besser ich neben sprinten. dir. Du bist viel jünger, hast die längeren Beine. Aber in-game. Aber du bist viel jünger, hast die längeren Beine. Ja, das ja. Jetzt hier noch. Wollte ich nicht. Das ist das, was du mythisch hast gehabt. Jetzt habe ich Also die, längstens die ich habe. mythisch. Nee, mythisch ist vom Boss Mitstas da. Ah, Hat so eins gehabt. ach so. Ich brauche jetzt Munition. Drucken wir jetzt da Munition aus. Hier gibt's übrigens wieder eine Upgrading Station. Und hier jetzt so viel mehr Metall. Vorher habe ich extrem viel Holz mitgenommen. Hier bekomme ich Ziegel und Metall für. Darum ist es einfach ein perfekter Plan. Und dann hätte ich einen Sniper legendär machen. Weißt du, was auch schön wäre? Wenn du einfach ein Biggie könntest, Upgrading Episch. Station aufwerten. Das ist so ein epischer Biggie. Ein epischer Biggie. Okay. Tu dich Überall die Munition. Also, du Überall sind so arrogante Munitionskisten, ne? Wo mir wieder zeigen, dass so viel Munition auf dieser Map liegt, aber du trotzdem keine Munition hast. Ah, das ist so doof, hä? Ist das. Das zeigt mir einfach die ganze Zeit. Es muss mir einfach wie so ein Dorn im Auge, muss man das sehen, dass sie überall Munition überliegt, aber du nicht hast. Ja, ich habe einfach den. Darum hat so an jedem Eck Munitionskiste. Damit ich immer wieder daran erinnert werde. Dass ich keine habe, hä? Und du Ah. mir keine abgibst. Wo nimmst du einfach keine? Entweder gibt man sie dir oder du bist aufgeschmissen. Hast du nie überlegt, einfach mal Munitionskiste Da kommt so ein blauer Dings da. Drop. Ein Troppli. Ja, man kann dort hergehen. Gell, das Wirklich könnte man. sind die Gegner dort, vielleicht oder auch nicht. Es steht im Wasser, ich snipe her. Ich sehe keinen Gegner. Ah, ich will ja mich wieder festbauen, ich komme nicht raus. Also, ich würde sagen, wir warten, bis es runterkommt und dann wieder her. Du hast wieder festgebaut. Also, Ja, ich bin einblockiert quasi. Wie hast du das schon wieder hergeschafft? Du Ich habe kannst mich nicht. irgendwo her und dann ist es nicht mehr gegangen, fertig geschlossen. Du hast alles irgendetwas von eingebaut, glaube ich. Dann habe ich gemeint, du hast Nein, wirklich ja nicht. gebaut. Nein, sicher Aber nicht. näher. So, wir gehen jetzt nochmal zum Job. Und geht runter. Keine Gegner hier. Sitzen. Wo sind denn all die Gegner? Ja, es sind auch noch drei andere. Wir und zwei andere. Drei. Nicht zwei und drei andere. So ist es richtig gesagt. Ah, Da. das Schweres wollte ich nicht, Sturmgewehr. habe ich ja. Hast du den episch? Ja, violett, was ist das? Episch, ja. Gut. Also, alles gut. Weißt du, wieso ich dir das so Zeug immer markieren? Bei einem anderen, wenn ich mit irgendjemandem anderem würde spielen, würde ich das nicht markieren, weil ich davon ausgehe, dass es schon episch oder legendär hat. Aber bei dir, du liebst es ja einfach, die grauen Waffen mitzunehmen, weil du die grauen cooler findest als die legendären. Nein, Darum markiere nein, ich nein. dir auch die epischen. Wir müssen jetzt mal da die Gegner suchen. Da. Was ist das? Aha, Sturmgewehrmunition. Oh cool, die hätte ich gern. Ey, jetzt ist nur noch zwei andere Spieler. Der eine ist gestorben. Ah, so blöd. Ja, Ey, nee, ist nicht eigentlich blöd. wäre hier ein guter Platz, um sich zu verteidigen, da, oder? Ja, also wir sind hier bei Dog gebaut. Der Gegner muss in unsere Nähe kommen. Kannst du bauen? Könnte ja. Irgendetwas? Ja, könnte. Ah, du tust Deckung abbauen? Ja. Ich brauche Material. Du hast ja vorher alles ausgegeben. Oh. Jemand probiert zu snipen. Ah. Genau. Schau mal, so wie du da Wand baust, ist nicht mal so schlecht. Ah, von vorne, von vorne, von vorne. Hier. Schau, jetzt baust du so Stecken, ne? Dann kannst du hier rauf. Und wenn du die Wand kaputt schießt, kannst du einfach die Wand neu bauen. Also Der macht das nicht. du bist der Bauer. Ah, das ist aber jetzt Ja. Eminem seine Dings, oder da? Der Minigun, ja. Aber der unterschätzt, wie viel Material ich habe. Oh, Wo ist er wo? Oben, oben. Der oben, Okay. immer dort. Jetzt sind die im Sniper. Wenn wir hier die Stellung haben, wird die Zone sie nerven. Ja, wir können zurück snipen, das ist jetzt cool. Ja. Aber die treffen zwar nicht gut, aber die dodgen gut. Also wirklich gut aus. Oh. Hab doch gesehen. Also hat er die getroffen jetzt, oder was? Ja, schon einen Headshot kassiert. Passt auf, nicht? Ich will dich da durchtreffen, durch die Ritze. Ja. Die wissen, wie sie snipen, also immer viel bewegen. Oh! Hallo? Komm doch zu mir! Ich gehe doch Hallo, was in Deckung. guckst? Ja, ich bin doch schon in Deckung. Weißt du, ja ich will besser dich in wiederbeleben. Ich will wiederbeleben und du haust einfach ab. Also, es wird jetzt mal in Deckung zu gehen. Aber Wie ist es gegangen? Okay. Würde ich auch gerne wissen. Wieso hat eigentlich ich habe 100 Leben und 100 Schild gehabt. Ich Treffer hat gelangt. Ja. Achtung, er kommt rechts. Oh, du hast ihn. Cool. Achtung, kommt. Ah, scheiße mit. Oh, die Minigun immer! Ich hab einen Schuss daneben geschossen. So, letzte Runde. Machst du noch eine? Ja. Gut. Eine geht noch. Spiel läuft, Stream läuft. Alles läuft. Hab keinen guten Tag. Hab einen tollen Tag. Er hat jemand einen hat etwas geschrieben. Chat. Ah, mach doch mal Hide and Seek oder so. Nee. Hide and Seek ist ja so verstecken, oder? Ja. Oder so, also irgendein so ein Spiel. Ah, Kann man schon mal machen, ja. Nein, ich muss Ja, grad so in Pleasant Park, Hide and Seek, Ich muss ja, wär schon grad geil. Ich, schnell in Runde, ich muss grad ein bisschen. Ja. Mein Typ hat echt mal überlegt, ey, wie kann ich jetzt noch nervig sein? Ganz einfach, ich hab mir überlegt, bevor ich runtergehe. Jetzt hast du Gleiter geöffnet, bevor du das Dach bist. Ja, irgendwie hat sich die Gleiter vorher geöffnet. Ah, so blöd. Was mache ich jetzt, wenn ich einzig drunter bin? Ja, du bist ja schneller drunter als ich. Ich weiß auch nicht, was du falsch gemacht hast, dass du so lange brauchst für raufzukommen. Ich komme nicht raus. Wieso bist du jetzt so schneller, ob schon, dass du früher den Gleiter geöffnet hast? Also, ich irgendwo ganz oben den Gleiter kurz geöffnet, habe dann wieder zu, da bin ich runtergeflogen. Ja, Habe dann aufgemacht und bin schneller unter als du. Interessant. Also, irgendwie. Ich spiele, glaub ich, nicht zurückblicken. Wie kann man das selber bekommen? Das ist nicht, keine Ahnung, unmöglich. Im Prinzip unmöglich. Hey, nein, also nicht unmöglich, unmöglich, aber. Sind wir jetzt da Gegner da? Ist irgendeiner gelandet? Ja, ihn gezwungen zu tanzen. Gut, er weiß, dass sie sich editieren. Was macht er? Absolut gar nicht. Er will abhauen, hat sich gedacht, oh nein, der Typ kann editieren und zwar extrem schnell, ich bin hier weg. Aber baut nicht die Wand ab, anstatt abzugehen. Ah, ich hab zwei. Dumme Leute sind wieder immer vorhanden. Oh ja, eine kleine Sniper-Basis. Ich sehe absolut niemand. Ja, ich hab Wieso jetzt, ist Misty Meros immer ausgestorben? Ich hab zwei erschossen drum. Au! Doch nicht. Irgendwo Der etwas hast du eine da. will. Ja, dort hinten ist einer. Bin angeschossen. Kannst du markieren? Bei der Maus dort hinten. Gut. Oh, jetzt gerne kurz die Area, wo er ist. Ich will raus. Ist nicht weit genug geflogen, oh. Hätten müssen berichtigen. Also. Wir umziehen jetzt das Haus, so ein bisschen. Ja, ich glaube vorhin Na. gesehen. Ja, jetzt gerne. Wo ist er? Dort, ja, ist gut. Weiss wo. Siehst du, das Ding ist gar nicht mal so nutzlos. Eine Idee. Tanz! Oh, okay. Der hat backfired. Was? Wieso tanzt du? Ja. Ist nach hinten losgegangen. Ich bin. Weißt du, ich gumpe, drücke schießen und dann hört er erst mit dem Sprinten auf. Und dann merkt, dass es nicht funktioniert hat, drücke nochmal und dann plötzlich bin ich schon am Boden und hat das Ding gegen den Zug geschossen und habe mich selber damit getroffen. Ah, selbst hinein, hä? Schön blöd. DT. Nicht der Beginner. Nein, ich will den Kleinen. Wo ist der Kleine? Ja. Jetzt sind wir auch nicht der Biggie. Ey, ey, der nimmt immer die Biggie sofort. Nein, ich will den Kleinen. Zuerst. Ich muss zuerst einen haben. Ey, du nimmst. Du hast den Grossen zuerst genommen, den Biggie, aber du hast den Kleinen zuerst getrunken. Ja, ist doch alles gut, oder? Ja, aber ich denke immer, wenn ich sehe, dass du ein Biggie in dein Inventar nimmst, dann sagt mein Kopf schon Alarm, er wird nicht sie gerade nehmen. Aha. Weil Guter genau Kopf, weiss, hä? dass du etwas machst. So, ich gehe jetzt da looten. Nicht mehr viel dort. Wieso? Hast du auch schon gelootet? Du bist ja da noch mit dem Turm oben gehockt. Ja, aber das ist eigentlich noch ziemlich alles. Weil einfach keine Gegner sind. Das mich irgendwie stört. Also, komm mal kurz her. Ich erwarte von dir jetzt, genau jetzt, dass du mir hier ein mindestens fünfstöckiges Haus herbaust. Wo kommst du das her? Ah, das ist ja. Super. Willst du in dein Haus kommen und schauen, was du da gebaut hast? Nein, habe ich schon mal gesehen. Nein, das gibt zwei verschiedene Arten. Ne? Aha, da wollte ich schauen. Ja. Was ich da für ein Monster wieder bauen habe. Ja, und vor allem, wenn du runtergehst, stirbst du nicht am Fallschaden, theoretisch. Wenn du jetzt hierher kommst, lauf mal hier einfach runter, lauf einfach runter. Ah, das ist ja cool. Damit Idioten wie du nicht am Fallschaden sterben. Ah, das ist aber voll für mich gemacht. He. Schnell bauen und kannst nicht sterben, wenn du es verlässt. Perfekt. Mit Gumpi stirbst du schon. Kommt jetzt darauf an, ob du die. Da ist eine Wand, die runtergeht, ist so eine Sprungfläche. Und wenn du auf die berührst, wirst du halt weggebounced. Und Ja, das dann mit die hast du so einen Päckchen. Effekt. Und dann hast du halt so den Effekt, dass du keinen Fallschaden bekommst. Ich muss ja Wenn das du das Ding aber verfällst, dann garantiere ich nicht. Ich muss da WC abbauen. Badwanne Das war eine abbauen. Aufgabe letzte Season, nicht in der. Ja, es kommt ja vielleicht wieder, der Hadi ist schon gemacht, oder? Nein, den musst du noch mal machen. Doch blöd. Kann ich das nicht quasi einfach in die Reserve nehmen? Hey. Das funktioniert mit jeglicher Logik nicht. Das wird der epische Sieg, oder? Sicher. Sind wir keine Gegner. Die bringen sich auch gegenseitig um. Was mich irgendwie stört, weil er hat gerade so eine 4 Kills Siegflug. Wenn wir jetzt theoretisch die ganze Zeit defensiv würden spielen und nur die letzten zwei Gegner würden bekämpfen, kämpfen wir raus mit 6 Kills. So, ich muss in das Haus. Das längt mir Geh da unten nicht. steigen. Du tust mich beschützen, ich muss gleich ein bisschen. Komm mal grad rum. Ja. Ah, so, da bin ich wieder. Das war eine richtige Erlösung gewesen. Sicher einbauen, nicht abbauen. Was? Wieso nicht abbauen? Raus editieren. Nein. Raus. Wenn du dich nicht raus editierst, dann baue ich dich ein. Was ist das wieder für ein lustiges Spiel? Hä? Du baust jetzt nicht eine Tür oder so drin. Wieso? Was ist das passiert? Ey, es ist doch. Ich wollte doch jetzt nicht so eine blöde Scheisstür bauen. Du musst nicht unbedingt eine Tür bauen, du musst noch einen Durchgang machen. Damit Muss du mal etwas lebst im Leben. Das ist ein Arschschützengewehr. Ich probiere dich jetzt zu motivieren, dass du mal etwas lernst. Nein, das ist vorbei. Das ist spät. Ich lerne nichts mehr. Wieso bekomme ich jetzt die ganze Big in den Arsch geschoben, weil jetzt, wo ich drei Stück habe? Weil du schon drei Stück hast, bekommst du jetzt einfach noch. Also, ich finde nie Biggies. Nie. Ausser wenn ich schon drei habe. Ja, so läuft Dann das. kann ich einfach nicht mehr mitnehmen. Und dann habe ich die ganze Zeit den Kopf weh, weil ich die ganze Zeit muss überlegen, wäre es wert, irgendetwas wegzuschießen, damit ich nochmal drei Biggies mitnehme. Nein, ist es nicht. Ich Doch, kann dir ist die es. Entscheidung abnehmen. Das ist es nicht. Ich schieße eine Raketenwaffe weg. Hat sie so eine Flickstation da? Oder so eine Aufwärtsstation? Hat es nicht, hä? Doch. Wenn du auf die Karte schaust, findest du es. Ah, dann fahre ich mit dem Auto. Wir sollten mal die Gegner killen, da wo wir sind. Also du bist schon dran vorbeigegangen, hä? Schon. Ja. Hätte aber von dir auch nichts anderes erwartet, als dass du dran vorbeigehst. So geht es da nicht. Oh, wupp. Geht nicht. Ich baue das Haus jetzt ab, wenn Upgrading Station musst finden, suchen. Das ist ganz eine coole Waffe, deine Lieblingswaffe. Welche? Warte, Ich ich hab sie schaue. Ich habe sie genommen. Ah, die! Ja. Mit der kannst du nicht umgehen bei mir. Ah. Bevor jetzt aber, ich gebe dir noch etwas, das hier. Nein, ich will nicht. Hier, nimm. Ich will nicht. Nimm sie. Ich gehe jetzt da mein Scharfschützengewehr aufwerten. Aber die die Waffe, die du da hast genommen, ist Einzelfeuer. Manuell So. Schuss. Cool. Wir probieren sie grad mal aus. Nein! Ah, wow, die ist cool. Das Ja, ist genau mein Trommelgewehr. Ding. Nein. Trommelgewehr. Mhm. Okay, Trommelgewehr gegen Schrotflinte. So. Ich habe schon eine Schrotflinte. Also, das ist mit Schrotflinte, kannst du das Sturmgewehr wieder haben. Die behalten sich. Nein! Ich Mann. will hier. Ich will mindestens einen erschießen mit dem. Gegner! Schnell, Gegner! Es sind nur noch 24, Mann! Ah, Zu komm, der wir müssen ihn suchen, ich will mit dem Gewehr ihn anschießen. Ja, los! Aber mit dem Auto, komm, wir gehen, das finden wir schneller. Oder Mit dem Auto, Helikopter. Helikopter ist super, ja, da hat ein Helikopter. Ich fliege. Weißt du, ich weiss eigentlich schon noch, wo die Leute sind. Nein, du fliegst ja Scheiße hier. Ich fliege. Wow, du schießt besser aus dem Helikopter. Ja, aber du musst den Gegner töten. Micha, Aber du musst den Gegner töten. Die Waffe, damit ich die bekomme endlich. Ja, wir müssen nicht den ersten Gegner um den Finger töten. Wir können zuerst mal ein bisschen aufräumen. Ein paar Gegner aufräumen und dann aber töten. Wo muss ich her? Also, vielleicht in Richtung Mitte von der Zone her. Da zum Ballon. Oder ist es rechts, links, geradeaus? Ah, dort. Ey, also, das ist doch einfach. So, Dort ist ohne einer im Wasser. Markierung. Da, einer im Wasser. Zwei Ich sehe Spieler. ihn, ich sehe ihn. Du fliegst wieder betrunken. Da muss ich Schild grad weg pushen. von beiden. Ja. Also, wenn du fliegst, fühlen wir jetzt sicher den Kompo ab. Das ist clever, ja. Guck du ab. Ja, ich gehe in Nahkampf. Ja, ich gehe. Mit dem Helikopter Nahkampf. Einer tot, Wir probieren ihn zu roadkillen. Tot. Also, du hast einen gekillt mit dieser Waffe. Nein, Oh, mit du dem hast ja- Helikopter. Du fliegst zwar den Helikopter, aber du hast die Waffe in der Hand gehabt, also zählt es. Nein, ich habe es nicht in der Hand. Ballon. Ja, Ballon. Den nehmen wir. Ja, und bei uns sammelst du dumme Munition auf, damit du dich nicht musst beschweren. Ja, Munition aufgesammelt. Alles gut, Munition Oh, ist hier gesammelt. ist Jagdgewehr, wo ich gerne mitnehmen, aber kann ich nicht, weil ich es mitnehmen. Also ich muss ganz dringend zu der Upgrading Station, weil ich habe es war zu viel Material hier. Also komm. Hallo, Upgrading Station ist hier. Ah, Landen. Hier bleiben. ah, wir bleiben hier. Ja, erstmal. Okay. Auto, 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 Auto. Auto. Er hat sein Teammate weggerammt. Gut, ja, einen erschossen. Er probiert schon anders zu schießen. Ah, ist ausgestiegen, ausgestiegen. Super. Komm, pushen, pushen. Mach kurz mal die Pump legendär. Hä? Was bist du jetzt so Waffen am Aufbrezeln? Mit da Gegner. Komm. Oh. Ey, wie du gerade richtig insane Pack gehabt. Ich meine Waffe wäre weg. Komm jetzt. Ich hab meine Schrotflinte upgraden und dann war die plötzlich weg. Ich hab gemeint, die war wirklich weg. Also, ich brauche Ich das kann da Hilfe Scharfschützengewehr. brauchen. Ja, ich brauche noch kurz das Scharfschützengewehr. Muss man kurz mit Scharfschützengewehr gut machen, damit es sich lohnt. Mit dem Scharfschützengewehr kann schießen. Aha, super. Ich habe da ein Fernduell mit dem Typ und du bist irgendwie Waffen am Aufbauen. Ja, jetzt sieht's also. Und schuss sich. Nein, wenn er sich nicht so bewegt, wie er soll. Ich kann schon mal Du, davon er hat mich getroffen. Also, kannst So. du jetzt noch mal helfen, oder wie siehst du das? Ja, du bist getroffen worden und ich bin schon hier. Wie auf Ding. Ich habe kein Schild mehr. Das ist wirklich gut. Ich gehe jetzt nicht pushen. Da kommt noch einer dort oben. Da kommt ein ganzes Team dort oben. Schon mehr ein bisschen auf die Seite. Mit der Vorseite kann er schießen. Also das Team auf dem Hügel habe ich noch nicht gesehen, aber bin ich sicher näher dran. Ich gehe jetzt auf den Hügel rauf. Wo bin ich dort? Wer ist die sein? Weiß es doch nicht. Ah, da ist einer. Ah, schiessen gegen daneben. Zum Glück habe ich noch 40 Schuss, vielleicht treffe ich ja dann mal etwas. Ich sehe einen, aber er ist hinter dem Hügel. Ein bisschen und ich sehe ihn immer. Wenn er sich perfekt würde herstellen, ganz kurz. Der hätte das Fenster, ich sehe das. Ah, das ist nicht beim Fenster rausschauen. Ah nein, 300, 303. Sehr schön, sehr Headshot. schön. Er hat wollen, du hast geschossen und er ist noch ausgewichen. Aber Nein, rechts oben beim Hügel hat es noch Gegner, gell? Ich weiß. Einfach Und nur du so. schießt jetzt schon drauf, das ist doch eigentlich. Ja, Scharfschützengewehr. Und ich habe keine. Hat sie irgendwo Schild? Das Medipack hat es, gut. Schild hat es nicht. Schade. Okay, ich komme. Ich gehe nochmal zurück zur Upgrading Station. Jetzt Nein. Schild. Nicht. Wir müssen jetzt da vorwärts machen. Du kannst jetzt nicht zurück. Stimmt, ich kann gar nicht, muss gar nicht, ich bin ja schon voll. Ja, du bist ja Alles schon. Und legendär. vor allem die Zone ist jetzt da vorne. Wir Liegen müssen sich in die irgendwo auf der Zone. dort sind Leute Minis, ne? Kannst Ja, du mal noch nicht schauen. gefunden. Ich werde beschossen von hinten. Das ist ja super. Also nein, du bist nicht beschossen. Mal, natürlich werde ich beschossen. Also doch, du bist beschossen, aber du bist nicht angeschossen. Ja, ich habe es überlebt. Ich hab Beschießen falsch interpretiert. Also wir müssen da auf den Hügel hoch, weil wir sind, Müssen wir, das Paluten würde ist sagen, Regel. Low Ground und wir müssen High Ground. Aha. Was hast du noch gegen Low Ground? Ja, das ist einfach ein Also im Nachteil. Low Ground erwartet sie dich weniger. Das andere Team hat Raketenwerfer. Die schießen für einen, ne? Aha. Wenn wir jetzt ein bisschen nach da gehen, dann bekämpfen sich Oh, die die gegenseitig. Dings, die da, der Eminem-Waffe. Ah, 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 Scheiße. Hast du irgendwie nicht zugelassen? Wenn ich sage, wir gehen hier weg, damit die sich gegenseitig bekämpfen, gehst du nicht rein. Ah, Ey, das ist fort wollen. Ah, also. Oh, Intelligenz fehl am Platz. Ja, aber schau, was das für Typen sind. Du musst doch nicht schauen. Was du musst machen, ist überleben. Und nicht YOLO, ich renne da rein und gehe mal ein bisschen Gegner besuchen. Und schauen mir an, wie die aussehen. Also es hat Was nur noch für ein fünf Skin, hey. Gegner. Wie machst du jetzt Ja, da, und ich habe kein Teammate. Weil mein Teammate mal wieder gar nicht Suicide Mission gemacht hat und Gang sich hat in die wollen umbringen. Karte und dann gang zum Bus und dann hast du ein Teammate. So weit wird's nicht kommen. Auch schon nicht. Ja, der pusht dich, oh, der Dings, grobe Eminem-Waffe da. Jetzt wird von zwei Seiten beschossen! Und alles mal wieder nur wir. Ah, der andere hat auch Eminem-Waffe da. Okay. Vielleicht hat einer eine Minigun und der andere eine Eminem-Waffe. Schon mal überlegt? Ah, kann das sein. Gut, zurück zur Lobby, hä? Ja, ich glaube, es sollte eigentlich noch eine geben, ja. Oh. Also, jetzt müssen wir mal überlegen. Wärst du jetzt nicht dumm reingerannt und hättest den Gegner nicht verraten, dass links neben ihnen noch ein Team ist und wärst mit wahrscheinlich können gut der High Ground, nicht den Low Ground gehabt und hätte vielleicht gewonnen, aber nein, du schaust dir ja lieber gern an, was die für der Skins haben. Ja, was der für ein Skin hat, habe ich auch schauen. Also gut, wir den Stream beenden, hä? Du hast wirklich, wie Paluten und so, du hast gern den anderen Leuten die guten Waffen schenken, die du gesammelt hast. Ja, eine gute Waffe, ist nicht so das Problem. Du tust immer Leuten Loot schenken, ne? Also, Jungs, all die, die nicht zugeschaut haben und eventuell zu würden schauen, am Sonntag von 10 bis 12 wird wieder gestreamt Fortnite. Sehr Bis dann. wahrscheinlich.